for English subtitle. Push the subtitle button. Hallo zu einer neuen Reptil-TV-Folge. Mein Intro-Tierchen für euch heute eine Badagame, ganz in Anführungsstrich ganz normale Badagame, beziehungsweise aber doch nicht ganz so normal. Mittlerweile gibt es Farben bei den Badagamen, das finde ich verrückt. Das ist Hypo Orange Blue Tiger. Ne? Also wenn ihr hier mal schaut, also das Orange ist offensichtlich, beziehungsweise ich würde schon sagen, das ist kein Orange, das ist schon eigentlich Ziegelrot. Was aber noch faszinierender ist, also Tiger, ne, das sind ja immer, wenn sie diese Striche drin haben. Und die hier, also Blue Tiger, die sind blau, die sind definitiv schlicht und ergreifend blau, diese Striche. Ne? Also wie man das züchterisch, wie sich das entwickelt hat oder wie man das rausgezüchtet hat, fragt mich nicht. Es gibt nichts, was genetisch blau in ein Reptil reinmachen kann. Also es ist mir ehrlich gesagt fast sogar ein wenig unbegreiflich. Aber wunderschönes Tier, also gefällt mir extremst gut. Und deswegen habe ich es heute als Intro-Tierchen für euch rausgesucht. Das Thema heute sind die argentinischen Boas, Boa constrictor occidentalis. Ich habe mir professionelle Hilfe geholt sozusagen, beziehungsweise es hat gerade gepasst. Ne? Patrick, genau. Das war sogar deine Idee. Du hast gesagt, ach komm, dann lass uns was drehen. Der Patrick, du hast 2016 habe ich das Weible bei dir gekauft, genau. Okay, und dann ein Männchen dir dazu besorgt? Dann war es erstmal gar nicht so einfach, ein passendes Männchen zu finden, weil Occidentalis halt doch eher wegen eine seltenere Schlange ist. Aha. Das ist der Mann, by the way, das gell? ist der Mann, genau. Okay. Und züchtest jetzt seit 2 Jahren sozusagen erfolgreich damit? Der aktuelle Wurf jetzt war letztes Jahr 2023. Der andere Wurf war 2021, genau. Okay. Aha. Also somit haben wir jemanden, der auch weiß, über was er berichtet. Er hat mir ein paar von den jungen Occidentalis vorbeigebracht. Und dann kam die Idee, komm, lass uns einen Film über Occidentalis machen. Perfekt, freut mich. Und dann macht es eben, wenn du die züchtest, dann wirst du dich auch damit auskennen. Gell? Der Name sagt schon, argentinische Boa kommt aus dem Süden Südamerikas. Argentinien ist nicht ganz so tropisch, wie man jetzt bei Südamerika sich mit Brasilien und sonstigem vorstellt, sondern da wird es auch im Winter recht knackig kalt. Kommen wir nachher noch beim Klima mit drauf. Ne? Occidentalis sind mit oder gehören zu den größeren Boa Constrictor, würde ich sagen. Ne? Also mit 2,5 bis fast 3 Meter können die Weibchen werden. Gell? Gibt's, wobei es natürlich auch sehr fütterungsabhängig ist. Ich fütter die Boas nur mit Ratte tatsächlich. Und wenn man natürlich Hase füttert und so, dann kriegt man die schon gepusht auf 3 Meter. Aber eben das Weible ist von 2013. Die hat jetzt 2,20 Meter. Noch eine recht handliche Größe an sich. Ne? Aha, bleibt überschaubar. Dann kommen wir zur Terrarienhaltung. Ich hätte jetzt gesagt so 1,80 Meter, 2 Meter Terrarium, oder wie hältst du deine? Ja. Oh, sowas. Aha. Das passt an sich auf jeden Fall. Ja. Können wir, also bei uns hier gibt es dieses Komplettset, große Boas Pythons, können wir mal hier einblenden. Das würde ich euch als Terrarium empfehlen, mit Heatpanel beheizen. Thema Beheizung. Wie machst du Tag, oder was hast du Tag, was hast du Nachttemperatur? Also ich heiz auch mit Heatpanel, habe LED-Röhre einfach als Licht, ne, weil es die Schlange ja nicht braucht. Ich habe tags auf dem Wärmespot 32 Grad, nachts 24 Grad. Okay. Aha, also gehst du auf 24 ungefähr runter. Genau. Aha. Ich glaube, das Wichtige oder das Interessante bei den Occidentalis ist dann der Winter, ne, oder die Winterruhe. Wie tief gehst du oder welche Temperaturen machst du? Also wenn ich das Weibchen auf Zucht vorbereite, fahre ich die Temperatur runter auf, also tags gehe ich ein bisschen runter, nicht zu sehr, weil tags soll sie sich doch noch aufwärmen, um die Follikel bilden. Aber nachts gehe ich dann schon auf 20 Grad runter. Aha. Ja, ich denke, das kann man locker. Also ich war schon im Verbreitungsgebiet, da wird es viel, viel kälter. Ich glaube, da bist du total auf der vorsichtigen Seite. Wenn man Argentinien
Verbreitungsgebiet. Also da geht es nachts bis auf Frosttemperatur, ne? Da kann es 1, 2 Grad minus nachts haben. Wobei, du hast recht, tagsüber wird es dann trotzdem warm, rennt man dann im T-Shirt zum Teil rum. Wenn die sich dann entsprechend windgeschützt hinlegen, haben die bestimmt die dunkle Farbe von denen Schlange, dass sie sich einfach in der Sonne dann schneller die Wärme aufnehmen können. Genau. Ja, macht Sinn, genau, deswegen sind die so dunkel. Und diese Winterruhe stimuliert die Tiere dann für die Zucht in dem Fall. Die stimuliert die Tiere zur Zucht, genau. Ich fütter eben generell sehr sparsam eigentlich, habe aber trotzdem große Wurfgröße. Jetzt vor 2021 war es 28 Babys, letztes Jahr war es wieder 24. Und so unterm Jahr fütter ich das Weibchen alle 3, 4 Wochen mit 2 XXL-Ratte. Und wenn es dann auf die Zucht zugeht, dann gebe ich doch ein bisschen mehr, so alle 2 Wochen dann. Und ja, so funktioniert es ganz gut, würde ich sagen. Die Zucht hatten wir angesprochen und wenn da alles funktioniert, kommen so hübsche kleine Babys raus, wie wir jetzt hier auf der Hand haben. Genau. Die sind jetzt schon vom letzten Jahr, gell? Also die sind schon ein paar Monate alt. Das heißt, sie sind schon 8 Monate alt ungefähr. Ja. Gell? Okay. Wie oft fütterst du die Kleinen? Ich fütter die Kleinen tatsächlich auch nur alle 14 Tage. Okay. Mit einer passend großen Maus. Aha. Ich glaube, da bist du auch ein wenig sparsam. Ich würde es jetzt wöchentlich füttern, aber ja, also fürs Tier bestimmt kein Nachteil oder sowas. Ist sicher kein Fehler. Genau, genau. Klimamäßig gleich wie die adulten Tiere. Genau. Winterruhe wirst du wahrscheinlich Bei gar nicht Kleinen. groß machen, das ganze Jahr über konstante Temperatur durch. Also können wir gerade noch das Thema Geschlechtsbestimmung ansprechen. Ist bei Boa ja relativ einfach, man fühlt es, ne? Mal spaßeshalber hier fühlen. Ich habe ein Männchen, Genau. was Und das hast ist du? auch ein Männchen. Auch ein Männchen. Also da gibt es ja die Folgen über Geschlechtsbestimmung. Boas tut man fühlen, ne? Man merkt, wenn man so Kloake abwärts streicht, kann man die Hemipenisse unterm Finger fühlen. Das ist relativ einfach. Ich glaube, wir sind schon grob durch mit allen notwendigen Informationen, wie man Occidentalis züchtet. Also vielleicht noch zu erwähnen, eben die sind WA1 Anhang A, also unter höchstem Artenschutz weltweit. Man braucht eine eine CITES dazu, nicht unbedingt Foto-CITES, also die Tiere müssen gekennzeichnet sein, entweder durch Foto, die Jungtiere wahrscheinlich durch Foto. Genau. Die Adulten kann man auch chippen, oder wenn sie größer sind, kann man sie auch chippen oder chippen lassen beim Tierarzt. Also wenn ihr euch so Tiere anschafft, ganz wichtig, schaut, dass ihr eine Foto-CITES habt, dass ihr eine CITES habt, Foto oder Chip, egal. Habe ich irgendeinen Geheimtipp vergessen? Das schreckt jetzt vielleicht der ein oder andere erstmal ab, wobei das an sich gar kein Problem ist. Man meldet sich beim zugehörigen Amt. Genau, muss man die Tiere anmelden. Ob ich jetzt anmelde. WA2 anmelde mit Herkunftsnachweis oder mit CITES, Genau. Die WA1. Einfach E-Mail ans Amt und dann ist das überhaupt gar kein Problem. Dann ist das erledigt. Gell? Ja. Ja, habe ich schon was vergessen zur Haltung. Also ja, Bodengrund haben wir vorher im Set gesehen. Dieses Espenholz-Einstreu würde ich empfehlen. Gell? Habe ich was vergessen? Nee, ich glaube, so die wichtigsten Punkte haben wir eigentlich durch. Alles drin. Wenn ich doch was vergessen haben sollte, dürft ihr es gern unten in die Kommentare reinschreiben. Oder wenn ihr an Patrick Fragen habt, auch unten in die Kommentare. Du wirst auch reingucken. Insta-Account können wir ja einblenden. Okay, dann zeigen wir dem Patrick sein Insta. Dann ist er auch noch gleich wegen, hat er seine Werbung auch noch ein wenig losgeworden. Kein Problem. Ansonsten Daumen hoch, Kanal abonnieren, dann seht ihr immer solche News aus erster Hand oder aus Züchterhand sozusagen. Und ansonsten bleibt mir treu und checkt die Boa Occidentalis. Genau.